schwacher. Ja, da kommen wir. Ja, passt, befüllt dieser. Kann man zumachen. Jetzt wieder eingestellt. Gut. Also von oben richtig die kleinen, die dünnen, alles so, als wie wenn es oben drüber ein Lagerfeuer macht. Die kleinen dünnen auch. Ja, da bewährt sich das geschnitzte Haken. Ausschauen tut's gut. Bitte, wer kostet gleich?